Fahnen- und Volksfeststimmung bei einem weiteren Großereignis, auf das die Fans so lange gewartet hatten. Inmitten eines neuen Sportzentrums nahmen Bochums Fußballfreunde Besitz vom neuen Ruhrstadion und gleichzeitig auch von allen übrigen Anlagen in diesem hervorragenden Sportpark. Denn gleich nebenan ging auch das neue Leichtathletikstadion in den Besitz der Athleten über, als Ersatz für den Fortfall der früheren Einrichtung im alten Stadion. Ein international gut besetztes Teilnehmerfeld ging über die Bahn und nebenan in der Rundsporthalle gab es einen Handball-Leckerbissen. Der VfL Gummersbach spielte gegen eine Stadtauswahl. Und ringsum offene Türen und Tore. Ein Beiprogramm rund um die Uhr zum Nulltarif mit Show und Artistik, Musik und Gesang fesselte im wahrsten Sinne des Wortes die über 70.000 Besucher an diesem Tag. Was Magier Moretti da bot, war schon klasse. Der ließ sich unter Aufsicht sogar von Polizeipräsident Berndt Hände und Arme in schwere Ketten legen. Dennoch, das Auge des Gesetzes musste irgendetwas übersehen haben. Ein kurzer Luftausflug genügte dem Magier, um freizukommen. Als der Hubschrauber ihn wieder auf den Boden absetzte, war Moretti entfesselt. Unter Flutlicht dann die eigentliche Stadioneröffnung. Mit Schaukapellen und Majoretten, mit Luftballons und den Fischerchören. Diesmal alles Bochumer. Oh, wie ist das schön, jubelte es begeistert aus tausenden von Kehlen von den Rängen. Stargast Gotthilf Fischer führte da Regie, wo es ansonsten VfL-Spielführer Franz-Josef Tenhagen auf dem Rasen des 26-Millionen-Projektes zu tun pflegt. Und auch das Bochumer Jungenlied hatte noch nie so viel Pfiff. Nochmals Stimmungssteigerung, als Erwin Weiß, der Junge aus dem Kohlenpott, mit dem Hubschrauber ins Stadion einflog und den Ball zum Eröffnungsspiel dem Oberbürgermeister überreichte, dem dieser Stadionneubau stets besonders am Herzen gelegen hatte. Das Ruhrstadion ist fertig. Für uns ist dies heute ein ganz besonderer Tag, der unser Herzen mit Freude erfüllt. Und dann liefen die beiden Bochumer Spitzenmannschaften zum ersten Spiel ins neue Stadion ein. Der Bundesligist VfL im traditionellen Blau, der Zweitligist Wattenscheid 09 ganz in Weiß. Über 50.000 auf den Rängen im Stadion erlebten ein spannendes Fußballspiel, das der VfL standesgemäß mit 3:0 gewann.